Hamza und Umar wurden Muslime. Dass diese zwei Personen während der Verkündungsphase des Islams in der Mekka-Ära Muslime wurden, hatte eine besondere Auswirkung. Einer von ihnen war Hamza, der Onkel des Propheten, sallallahu alaihi wasallam, der andere war Umar Khattab. Hamza war nur wenige Jahre älter als sein Neffe Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Er war sein Freund aus der Kindheit und sein Milchbruder. Er war noch kein Muslim geworden, aber wenn er sah, was unserem Propheten angetan wurde, nahm ihn das sehr mit. Eines Tages, als er von der Jagd zurückkehrte und die Kaaba umrundete, erzählte ihm eine Konkubine, was sie sah. Abu Jahil beleidigte den ehrenwerten Propheten erneut und sagte verletzende Dinge. Hamza, der Konkubine zuhörte, wurde wütend und lief zu Abi Jahil, der dort mit den Vorstehenden der Quraysh saß. Er schlug mit dem Bogen in seiner Hand auf den Kopf Abu Jahils und verkündete seine Konversion. Von nun an nehme auch ich die Religion Mohammeds an. Beschimpfe auch mich, wenn du dich traust. Wer mutig genug ist, soll vortreten und mit mir kämpfen. Angesichts dieser offenen Herausforderung schwieg Abu Jahil. Der ehrenwerte Prophet, sallallahu alaihi wasallam, der sich zu dieser Zeit in Darul Arqam aufhielt, freute sich sehr, dass sein Onkel ein Muslim geworden war. Die Polytheisten hingegen verhielten sich aufgrund der Konversion einer so starken Persönlichkeit wie Hamza zum Islam in ihren Schikanen dem Propheten gegenüber zurückhaltender. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam erlebte zahlreiche Schwierigkeiten, als er die Menschen zur Religion einlud und betete zu Allah, dies zu überwinden. O Allah, stärke den Islam entweder durch Abu Hakim oder durch Umar Khattab. Die beiden erwähnten Personen in diesem Gebet waren mächtige und einflussreiche Menschen in Mekka. Die Ehre, ein Muslim zu werden, wurde von diesen beiden nur Umar zuteil. Umar war ein ernstzunehmender Feind des Islams. Er hasste den Propheten sallallahu alaihi wasallam und den Islam. Eines Tages beschloss er, Muhammad sallallahu alaihi wasallam zu töten. Er dachte, wenn er ihn beseitigen würde, würde auch die islamische Religion verschwinden. Er bewaffnete sich mit seinem Schwert und machte sich entschlossen auf den Weg. Unterwegs erschien Nuaym vor ihm. Nuaym wurde Muslim, aber er war jemand, der dies verbarg. Als er die Wut auf Umars Gesicht sah, fragte er ihn, wohin er gehe. Umars Antwort war hart und entschlossen. Ich werde Mohammed töten, der die Integrität der Quraysh untergraben und die Götter beleidigt hat. Auf diese Worte hin machte Nuaym ihm klar, dass er, wenn er so etwas tun würde, auch nicht am Leben gelassen würde und sagte, kümmere du dich zuerst um deinen Schwager und deine Schwester, denn sie werden auch Muslime. Nuaims Absicht war es nicht, sie zu verraten, sondern Zeit zu schinden, indem er Umar ablenkte und seine Richtung änderte. Umar ging wütend zum Haus seiner Schwester. Zu dieser Zeit lasen sie den heiligen Koran und Umar hörte ihre Stimme von außen. Umar, der sehr zornig wurde, trat ein und fing an, sie beide zu schlagen. Seine Schwester Fatima war blutüberströmt. Aber als sie betonte, dass sie niemals Islam abschwören würde, wollte Umar, dass sie das, was sie lassen, zu ihm zu bringen. Sie brachten die Unterlage, auf der die Sura Taha geschrieben stand, und rezitierten sie vor. Je mehr Umar den Versen zuhörte, umso ergriffener wurde er, und er änderte sich. Dann verließ er das Haus seiner Schwester, um zu unserem Propheten sallallahu alaihi wasallam zu gehen. Aber jetzt war er ein völlig veränderter Mensch. Diejenigen, die ihn mit seinem Schwert nach Darul Arqam gehen sahen, waren besorgt. Als Hamza erklärte, dass sie das Notwendige tun würden, falls Umar mit schlechten Absichten käme, bat den ehrenwerten Prophet darum, die Tür zu öffnen. Als Umar erklärte, er sei gekommen, um an Allah, seinen Gesandten und an den Koran zu glauben, rief der Prophet sallallahu alaihi wasallam den Takbir aus. Alle dort anwesenden Muslime beteiligten sich an dieser Takbir und alle waren sehr glücklich, dass Umar ein Muslim wurde. Dann gingen sie alle zur Kaaba. Sie wurden mächtiger, sie konnten es fühlen. Die Polytheisten hingegen waren sehr verärgert darüber, dass Umar genau wie Hamza ein Muslim geworden war.